Fortsetzen. Oder wollen wir neues Spiel, neues Glück und neue Zuschauer? Und auch die gerade herzlich willkommen heißen bei Cat Quest 2, wo es weitergeht. Ich weiß gar nicht wo, aber irgendetwas mit Wasser wandern. Und Paui ist natürlich auch mit dabei. Miau, genau. Also setzen wir mal fort oder wollen wir wirklich neu anfangen? Aber sicher, wir haben ja jetzt schon das Wasserlauf hier hinter uns. Und wir wollten ja eigentlich jetzt noch schnell 65. hier machen und wo waren noch weitere Missionen? Ich glaube, nur noch wieder auf der die zwei Ah, noch. hier. Und dann andere Insel, glaube ich. Nein, Ja, ich glaube, da sind wir durch. Außer natürlich da, wo in der letzten Episode hier uns mit Ruhm und Ehre bekleckert haben, bei der Entwicklerinsel hier, wo wir gegen die vier Entwickler kämpfen müssen. Ja, aber ich glaube eben noch, dass es einen Kniff hat, um das schneller zu erledigen. Vielleicht irgendein spezieller Zauber, was sie allergisch sind oder so etwas. Ja, das müssen wir jetzt noch. Ah, apropos Zauber! Warte mal kurz, haben wir den Zauber jetzt? Ich glaube noch nicht, oder? Ah, nein. Muss man noch. Ah doch, da haben wir. Ah. Aber Ah, danach. Wir haben doch auch danach gar nicht gespeichert gehabt, eigentlich. Ja. Jedenfalls, Wir haben den hier dort geholt. Das war die Falle. Diese Insel. So. Jawohl. Die Stachelfalle. Wer hat sie jetzt nochmals? Gar nicht ausgerüstet. Aber eher. Oh. Also du hast den Wind, ich nehme die Stachelfalle. Ah, okay, bist du ja jetzt auch. Halt. Moment. Falsch ausgerüstet. Bist du ja jetzt auch noch auf Nahkampf, also von dem her, ja. So nicht. Ah. Wo liegt es? Was nehme ich jetzt am besten alles mit? Ja, kommt auch, musst wahrscheinlich auch ein bisschen Mana-Management schauen. Weil ich glaube, ein schwarzes Loch-Dings da kannst du, glaube, nicht noch. Oder das Kavi-Wurf. Braucht halt, glaube ich, schon recht viel. Oder, und weil du sonst nachher nicht heilen kannst, oder soll ich jetzt irgendetwas? Ich habe auch gedacht, ob ich heilen soll, aber ich glaube eigentlich nicht. Das ist hauptsächlich Angriff. Das ist ja nicht, außer die Blase natürlich, Schutzschild. Ich habe Heilung. Und das Graviwurf mit Kombination mit den Stachelfallen ist einfach traumhaft, Leute. Das haben wir aber ausprobiert. Wir haben wirklich nicht gespeichert. Keine Ahnung, wie es jetzt gespeichert hat. Warte mal kurz, das müssen wir jetzt mal kurz mal ausprobieren. Was ist hier? Ah, wo sind jetzt die Kakteen jetzt? Ja, aber ich glaube, es ist schon recht am Limit dann. Oh. Siehst du, kannst nicht mal beides annehmen. Doch. Hätte ich gemacht. Gerade wenn ich jetzt einfach noch die richtige Kombination gefunden hätte. Ach so, ah ja, da ist noch ein Blitz hinterher gehauen. Ja, das geht mir auch so. Vielleicht tausche ich das doch noch was aus. Ja, das war ja die Banditenhöhle. Aber kurz, da ist eine Muschel. Die Muschel ist ja sau stark. Was du kannst, können wir jetzt auch. Oh. Könnten wir jetzt auch. Ja. Ach, Hä? da will ich Mana wieder. Klappt also noch nicht. Ich muss mich erst wieder voll heilen. Okay. Ja, du musst. Erstmal hier hin. Ah, okay. Nochmal. Ja, diesmal mache ich's richtig. Also, komm mal her. Ah, Mist. Wieder Meisterleistung wieder einmal. Aber ihr seht, Leute, bleibt am Ort und sterbt. Wenn ich das jetzt einfach zusammen gespielt hätte, dann hätte er ordentlich Schaden bekommen. Aber der Noob, wie ich nun mal bin, habe ich wieder vermasselt. Naja, gut, ab zum Aber Quest. gut. Ich glaube, ich werde erstmal die Magie wieder tauschen. Aha, okay. Und zwar das so. Und Blitz kommt es hier hoch. Ich finde es immer noch ein bisschen schade, dass die Taschenanzeige nicht permanent dort ist. Da muss man ein bisschen roten, wo jetzt nochmal welches war. Ja. Okay. Hä, bin doch da. Also. Willst du mal anfangen? Okay, hallo, Sirs. Wollt ihr General Volltreffer helfen. Es geht um irgendeine Art Waffe. Oh. General Volltreffer patrouilliert um die Stadt. Ich habe markiert, wo ihr ihn finden könnt. Ah, wirklich? Ja, das ist wieder ganz praktisch. Aber wieso müssen wir eigentlich immer die Drecksarbeit erledigen? Autsch. Ich bin immer masochistisch veranlagt, Leute. Ah, Eure Hoheiten, ihr habt meine Bitte erhalten. Es ist endlich Zeit, dass ich eine Waffe erhalte, um meine Autorität durchzusetzen. Hilf mir, Otto, in seiner Pfotase-Schmiede um eine zu bitten. Er schuldet mir etwas. Und, Franzki, was ist denn jetzt los? Na, nicht. Geht's weiter? Ja, das Spiel war kurz unterbrochen, Mensch. Ich bin hier General Volltreffer. Und du unterbrichst mich hier einfach in meiner Rede? Dafür müsst ihr jetzt 200 Liegestützen machen und anschließend die Latrine sauber lecken. Okay. Es war nur ein kleiner Check auf die Aufnahme. Okay. Nicht die Höhle. Wir machen jetzt alles zuletzt, die Höhlen, oder? Ja, wenn überhaupt denn noch. Aber Ah, da gibt es ja immer noch die Möglichkeit, ja noch die Waffe zu verbessern. Also ich würde es machen. Ja. Eure Hoheit, das Schicksal hat unsere Pfade wieder zusammengeführt. Eine Waffe für den General. Ah, er ist da wirklich ein echter Hotdog. Alas, Hotto hat gerade einige Monster angelockt. Wer ist Alas? Alias. Oder? Alias Hotto. Da steht ja nur Alas. Ja, vielleicht. Schließlich muss Hotto sich fit halten und Monster sind eine gute Übung. Ihr kümmert euch um sie dort drüben, während Hotto etwas vorbereitet. Also ist das eine Übung für uns oder für ihn? Okay. Das heißt, alles, was jetzt dagegen kommt. Lame. Ja, aber. Ach, Aber einmal kurz. Ah, jetzt kommt noch der Kaktus. Aber einmal kurz. Gib mir den Grün. Ups. Es klappt immer noch nicht, Leute. Okay, aber jetzt. Jetzt klappt's mal. Ja. Das müsst ihr euch vorstellen. Auf die Kinder! Hat ein bisschen Heilung. Ui, ui. Wow. Ja, beim Wind vor ihm muss man weg. Ich kann noch mal schnell herausfinden, wo ich den Wind mal habe. Das sollte eigentlich RT sein. Wenn nicht alles täuscht. Ah, es kommt noch mal einer. Oh, nein. Wow. Ah, jetzt. Da, warte. Okay, geh weg, geh Wind weg, geh gegen weg, geh weg. Wind. Ah, dem sein Wind ist immer noch stärker. Ah ja. Ah, und dann wieder Levelaufstieg. Noch die nächste Runde. Ah, Krachter. Ah, jetzt hätte ich das jetzt wirklich gekonnt, Batzki, jetzt. Aha. Ups. Hoppla. Der kann ganz schön austeilen, der Junge hier. Ey, wer dich ist zur Party eingeladen? So, war's das? Nein. Ich glaube, jetzt mal. Ah, jetzt kommt er. Keine Sorge, eure Wahrheit. Otto hat das im Griff. Oh ja! Setzer! Oh, tja! Stärke kommt aus dem Inneren, der General braucht keine Waffe. Sein Körper und seine Seele sind bereit seine. Genau wie der Hotdog und das Brötchen. Sagt ihm das eure Wahrheit. Also ich fühle mich so ein bisschen verarscht. Wie sieht es eigentlich sturzmäßig? Oh, okay. Wir reden nicht drüber. Ziemlich blank. Wir brauchen dringend ein paar Missionen, um wieder ein bisschen finanziell die Kasse was zu spülen. Ah, ich brauche keine Waffe. Nun gut, meine Pfoten werden es schon tun. Aber was euch angeht. Oh, lila Katana. Mit Magie. Kritische Chance plus 15, da eben dafür Magie wird erhöht. Danke für eure Hilfe, Eure Hoheiten. Mögen wir wieder aufeinandertreffen. Grrr. Viel Hundeglück. Bringt uns, also, der bringt das gar nicht, der, haha, mehr bringt Hundeglück was. Siehst? Autsch. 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 Ich bin immer masochistisch veranlagt. Es hat der Typ hier auch noch eine Nebenaufgabe für uns. Ah, Also das hört ja nie auf. Hier, oh, Level 70. 70. Ja, wollte gerade sagen. Oh, Sir, ihr Sirs, endlich. General Volltreffer sagt, dass es euch eure Hilfe für etwas Wichtiges benötigt. Oh, zum ersten Mal zwei Totenköpfe. Oh, jetzt müssen wir langsam aufpassen, Fatz. Nicht, dass wir das übernehmen. General Volltreffer hat mir diese Koordinaten gegeben. Ich werde sie für euch markieren. Also wieder auf zum General. Ja, Eure Hoheiten, ihr seid hier. Helft ihr mir, eine wichtige Truhe zu finden? Ich habe sie irgendwo in der Nähe versteckt. Folgt mir, Eure Hoheiten. Das Pirat in der Höhle links. Nein. Ah, Mist. Ihr seid hier wahrscheinlich zickzack herum. Ah, die Höhle. Ah, Eure Hoheiten, die Truhe ist in diesem Grab versteckt und mit einem Zauberspruchel versehen. Du musst durch all die magischen Kreise springen, um die Truhe zu enthüllen. Ich bleibe hier, um Wache zu halten. Hundeglück, Eure Hoheiten. Ja. Einen Moment eigentlich mal schnell. Ja. Was war jetzt eigentlich damit? Damit machst du ein bisschen mehr Magieangriff. Okay, für den Wind, ja, aber sonst nein. Ja. Mein Haupt ist ja immer noch Nahkampf, obwohl das ja dann auch wiederum komisch. Ich finde immer noch, der Magier im ersten Teil war wesentlich stärker. Oh. Ah, das ist Rolling Level, Fatzki, schnell! Also, das muss ich sagen, das ist ein tolles neues Element. Okay, ich glaube, man soll sie ignorieren. Ja, obwohl aber Zeit genug hat. Also können wir ja eh noch drauf. Nö. Ja, was wir machen sie beim Rückweg fertig, meinst du? Ja, ich glaube, wir können jetzt eh drauf ab der Ball. Ui, au, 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 au. Okay, Ja, wie mal, lange ist das Level hier noch? Ah, aber mal was Neues. Witzig. Ja, wirklich. Ah, witzig. Fast witzig. Komm schon. Wir heben die Truhe auf. Okay, jetzt sollen wir zurück, oder was? Nein, wir können zurückporten. Ja, wir sollen damit wieder zurück portieren. Machen wir mal schnell. Ja, aber Oh, die das Truhe Ganze und nochmal, Fatzki, komm schon. Diesmal machen wir die Kreaturen fertig. Benutzen sie als Schutzschild. Aber das wird jetzt ein verdammt schwieriger Kampf, Fatzki. Achtung, da kommt schon die erste Welle. Schnell, versteck dich hinter dem Gegner. Auf jeden Fall, die Spannung ist ja schon nervtötend. Ja, ich glaube, man kann eh bei denen durchrollen und sonst macht sie, glaub, nicht so viel Schaden. Was man nicht wegheilen könnte. Ja. Besonders du, hä? Aber der hier, der dürfte der nervigste sein. -1, mit Schild -1, wow. Das hat mich jetzt gekillt. Komm, komm. Eben, genau, das muss man timen. Das war dumm. Was das jetzt? Was hast du gesagt? Und zur Heilung. Die machen verdammt viel Schaden. Ja, aber nicht, wenn das Schild drauf ist, zum Glück. Und so steht. Okay, fast ist bis auf sich allein gestellt vorerst. Nö. Ha! Aber wie du siehst, die machen verdammt viel Schaden. Nee. Hab kein Mana. Ah, endlich. Aber Ich sagen, das ist wirklich eine originelle Idee. Ich habe jetzt gerade noch gesehen, dass die Punkte immer noch dort waren, dann wären wir wirklich jetzt noch kaputt gegangen. Warte, einen Moment, schnell den Link auffüllen. Ich hoffe einfach, dass mal hier nichts versteckt ist. Aha. Sonst müssen wir die Höhle nochmals durchforsten. Mit all den Gegner. Ja. Okay, besser jetzt nicht mehr. Bitte schön, General. Halleluja! Nun, dies ist der wichtige Teil. Trefft euch mit meinem Geheimkontakt und gebt ihm die Truhe. Ich werde die Stelle für euch markieren. Es ist eine lange Reise, Eure Hoheiten. Vielleicht solltet ihr die Königsmarke nutzen. Ich habe immer ein bisschen das Problem damit, wenn ein Hund sagt, ich habe euch die Stelle markiert. Hat er auch nicht gesagt? Das ist ja die Definition von Markieren bei Hunden. Okay, wo genau müssen wir jetzt eigentlich hin? Auch hier unten? Okay. Ja, wir können eigentlich auch über das Meer laufen. Ja, ich glaub fast sogar schneller. Na, theoretisch, das mit der Teleportation wäre dann schneller. Naja, ja, geht so. Bin nicht so richtig Fan von dem Teleportieren. Aber ich bedenke, hier der Kampf zwischen den zwei Hauptmännern. Oh. Foto! Dies ist von Papa, sagt ihr. Er hat an meinen Geburtstag gedacht. Ich war Waise und ein Kriegsgefangener, aber er hat mich gerettet und aufgenommen. Dann wurde der Krieg schlimmer, deshalb hat er mich vor Jahren an genau diesen Tag hierher zurückgeschickt. Ich komme an meinen Geburtstag immer hierher und hoffe, ihn zu sehen. Es ist schön zu wissen, dass es ihn noch gibt. Oh, ich habe dies. Es ist seine Waffe. Er hat sie mir zu meiner Sicherheit gegeben. Aber so wie ich Papa kenne, möchte er, dass ihr sie habt. Naja. Keule des Generals. Kritische Chance plus 10. Ja, aber ich will ja eine große Waffe, sie sieht, wie es aussieht. Es scheint so, dass Papa und ihr euch sehr bemüht, diesen Krieg zu beenden. Viel Glück und auf Wiedersehen. Ja, wieder nur 1000. Ich finde, die Missionen bringen einem fast kein Geld. Ja, für das, was man jetzt langsam muss ausgeben, ja. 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 Ziemlich langsam. Ja, die Waffe hatte ich ja. Nein, Handel hast du gehabt. Sicher? Ja, die Handel. Aber vielleicht hast du ja gleich. Was ist eigentlich jetzt mit dem Prügel? Der ist ja auch aufgebessert, der hat auch langsam. Ja, ist auch langsam. Du siehst ja, du machst dann fast verdammt viel Verteidigung, weniger Lebensenergie. Ja. Ja, da stellt sich immer die Frage, was ist besser? Naja, ich bin immer noch zufrieden. Oder mehr Erfahrungspunkte und so, ist bis jetzt immer noch fast besser. Weißt du, was eigentlich ganz praktisch wäre? Eine Rüstung oder eine Waffe für mehr Geld. Ja. Also da kann man immer noch nicht rein. Das ist wahrscheinlich der finale Bosskampf da drin gegen den König. Ja, irgendwie so. Das ist ja auch die Anspielung, Höhle des Löwen. Ja. Vielleicht kannst du aber auch eine gute Idee dort präsentieren und was ist dann nachher dich finanziell unterstützen. Halt, warte mal kurz, da war es in der Stadt war jetzt hier gar keine Mission mehr. Okay. 65er oben, neben der 2. Es gibt noch zwei hier. Der 65er und der 70er hier. Noch ein 65 gerade zuerst. Es gibt ein Gerücht über ein legendäres Hotdog-Rezept. Wir müssen es finden. Wirst du Hotto helfen? Ah, Hotto mit seinem Hotdog. Hottos Nase schnüffelt deinen Geruch. Hotto weiß, dass der Platinkoch das legendäre Hotdog-Rezept geschaffen hat. Hier fand er ein unrühmliches Ende im heulenden Labyrinth. Aber nehmt dies, eure Wahrheit. Hotdogger betastet einen leckeren Hotdog. Ein unrühmliches Ende beendet nicht die Liebe des Platinkochs zu Hotdogs. Hotto glaubt, dass er zurückkehren wird. Findet ihn mit heulendem Labyrinth, eure Wahrheit. Muss man noch aufpassen, dass Plankton nicht ein Rezept wird stellen. Hä? Ah, wieso sollte Plankton da interessiert sein? Er interessiert doch nur für Burger. Okay, das ist jetzt die Höhle, wo ich zuerst gedacht habe, da wäre jetzt der General. Wo der General hineingehen würde. Aha. Heulen. Ich rieche ein Hotdog. Ich bin der Platinkoch. Ich biete das legendäre Hotdog-Rezept in Tausch für diesen Hotdog. Oder für euch. Ich werde euch auffressen. Ich war für links. Aber ich habe Angst, hier rauszuspringen. Ich wurde bereits einmal ermordet. Vernichtet alle Monster und ich werde erscheinen. Ja. Okay, du links, ich rechts. Ja. Okay, nein. Dann, Ja, jetzt kann der Kaktus nichts machen, ne? Kann ich davon rennen. Autsch. Okay, hier haben wir nochmal so einen Kaktus. Ist hier Kakteen drin? Das dürfte also nicht allzu schwer sein. Oh! Okay, oha. Ist doch gut. Ja, das ist meine Rüstung, Watzki. Ach so. Nice. Juhu, Ah, guck nice. das an, ne? Da bist du platt, was? Komm schon, ihr Gegner! Oh, mal etwas anderes. Du bist ein Kaktus. Ja. Der ist wieder ein Kaktus hier. Ja, okay, Ja, das Fallen da könnte auch gut sein. Weil das sonst nicht mal gegangen. Aber aufleveln muss man sie noch. Und vor allem, wenn ich neuen Wind mache, macht es dann wiederum weniger Sinn, leider. Ja. Oder so platzieren, dass sie halt irgendwo in Ecke getrieben wird. Zum Beispiel. Achtung. Auch erledigt. Jetzt noch drei Gegner. Okay, da haben wir jetzt den Magier. Noch einmal ein Kaktus da unten. Ah, okay, jetzt machen wir den Magier fertig. Wow. Hey, Dudes, bleib mal hier stehen. Ich finde, das schwarze Loch hat immer noch seine Faszination. Hier, bring mir dieses Hotdog. Ist das nicht auf Kochmütze? Ja, aber die Truhe kann man nicht öffnen. Noch nicht. Also wird ein neuer Boss geben, das ist dann geheim. Oder er hier. Der Platin-Koch gibt uns das Rezept. Du gibst dem Koch den Hotdog und isst ihn auch Ach so. gleich auf. Hä? Mhm. Podia! Es ist so lange her. Ich werde jetzt diesen Hotdog genießen. No. Der Hundebauer stiehlt dir das Rezept von dir. Ha! Hotdoggo wird das nie bekommen! Sag ihm, Caesar Salad hat ihn wieder einmal ausgetrickst. Bell ha ha ha! Ah. Ah, Immer diese Wortspiele mit den Essen, ne? Mhm. Okay, können wir jetzt mal rund die Truhe knacken. Naja. Yeah. Uhu. Da war die andere Rüstung wesentlich, also die andere Truhe wesentlich besser. Also wegen Geheimpfad, ich hoffe jetzt nicht, dass es da etwas hat. Okay. Nein. Und selbst wenn, die Gegner hier sind ja Pillepalle. Ja. Ah. Okay, jetzt gehen wir wieder zurück zu Hot Doggo. Caesar Salad? Wer? Aber Hot Dog it! Er ist der Bellphobie schuldig. Otto muss sich beruhigen. Zuerst, nimm dies. Yay. Jetzt kriegen wir die Geisterkochmütze oder was? Keine Angst, Otto wird ihn aufspüren. Möge sich unsere Wege erneut kreuzen, eine eure Wahrheit wie Senf auf einen Hotdog. Nein. Seit wann gehört Level Senf auf 80. einen Hotdog? Ich bin jetzt auch nicht gerade Fan.